So, wir waren gerade einkaufen und haben für die 2 Wochen nach Deutschland proviantiert, was wieder eine ganze Menge war. Wir haben wahrscheinlich ein bisschen mehr gekauft als notwendig. Wir haben für alles hier 110 Pfund bezahlt. 110 Pfund, ja, was ungefähr 140 Euro sind. Wenn wir das gleiche gekauft hätten auf den Bermudas, hätten wir ungefähr $600 bezahlt. Das ist wieder hier zurück zu sein und die Preise hier zu haben, das ist echt der Hammer. Dieses Gefühl muss man sich halt auch bewahren, glaube ich. Hier wird auch sonst so viel gemeckert über zu hohe Preise. Das ist jetzt völliger Quatsch. Das ist hier so günstig in Europa, das ist Wahnsinn. Okay. So Freunde, wir hängen jetzt wieder am Anker. Wir mussten jetzt aus der Marina raus. Es wurde Zeit. Es wurde einfach zu voll und zu teuer, wie das in Marina so ist. Und jetzt hier in der Saison ist es halt so, dass man da immer in Päckchen liegt. Wenn man direkt am Ponton liegt, laufen da immer die Leute übers Schiff. Ständig hin und her und es ist immer so laut und dann wird das Boot wieder dreckig und nach ein paar Tagen nervt das ein bisschen. Deswegen haben wir uns jetzt verabschiedet und liegen wieder einsam vor Anker. Eine Neuigkeit gibt's, und zwar Phoebe verlässt uns heute. Sie hat Familie und Freunde in England und da passt das ganz gut, da will sie die besuchen gehen. Ja, das waren jetzt 2 Monate an Bord. Ja, sie hat Bahamas mitgemacht und Atlantiküberquerung Teil 1 nach Bermuda und dann Atlantiküberquerung Teil 2 quasi. Ordentlich Seemeilen gemacht dafür, dass sie ja, zum ersten Mal auf einem Segelboot war. Aber es hat definitiv von Anfang an gut geklappt. Aber fragen wir sie doch einfach mal selber. Phoebe, how did you like living on board and even more important, living with family pills and the truth and only the truth, right? That's a big question. I really loved the experience. I have to admit I was very worried at first when I was gonna come on board and just live with the whole family, which I never met before. I only met Dominic before. I realized that these people are really kind and very warm people. So I really enjoyed my time. It was really cool to try out sailing. And I also found out that I like it more than I thought I would do. Maybe not so much for the sport itself, but for the freedom and to move around. Wherever you want to go, you can go. It takes time, but you will get there. This is what I love, to be independent, to have no limits where to go. Well, of course, like inland is a little bit hard, but I mean, Yeah. we crossed the Atlantic, something I wanted to do a long time, and then I got the amazing opportunity to do that. I think it was everything that I imagined and better, worse, and more. It was tough and it was really, really cool. So I'm really happy to have experienced that. And now I have to leave. And I'm going to see my family, which I have missed a lot. You're looking forward, right? Yeah. But I'm gonna miss you too. I'm gonna miss the boat and the family. Yeah. I'm gonna miss you too. I hope so. A little bit at least. Gut. Guck mal, die fahren Butterfly. Guck mal. Bye bye, Formel. Ja, liebes Formos. Ist immer wieder, Ja, immer wieder schön. immer wieder schön. Waren zwar erst zweimal hier. Danke, dass du uns schon das zweite Mal jetzt so freundlich aufgenommen hast und so viel Ablenkung geboten hast. Ne? Nach den 3 Wochen Atlantic Crossing ist wirklich, wirklich, wirklich ein schöner Ort. Super sehenswert, die ganze Gegend hier. Wenn jemand in den Süden fährt, über die Biskaya,
unbedingt in Form stoppen. Ist sowieso Und- die letzte Station. Naja, man kann auch nach Frankreich, Brest. Ja. Ja gut, da waren wir ja noch nie, können wir nicht sagen. Nee, da waren wir nie, da kann man nicht sagen. Und die sprechen Französisch und verstehen uns nicht und wollen eigentlich auch kein Englisch sprechen. Ihr lieben Franzosen unter den Zuschauern, ist nicht so gemeint, aber dadurch, dass die Franzosen ungern Englisch sprechen, ist es für uns sehr schwierig zu kommunizieren. Deswegen sind wir lieber im englischsprachigen Bereich unterwegs. Was natürlich an uns liegt, weil wir kein Französisch sprechen. Es ist eine sehr junge Stadt, ne? Ist eine Studentenstadt. Ja, Also in den Pubs ist immer was los, auch unter der Woche. sehr gemütliche Studentenstadt. Genau, man kann ringsherum ganz viel erkunden. Vor allen Dingen, man kriegt auch eine gute Ausstattung, was jetzt Schiffe betrifft. Also wenn man hier irgendwie ein Problem mit dem Boot hat, wird einem definitiv geholfen. Ja. So, let's go. Let's go. Was? Let's go to Ja, East. mal gucken, wo wir rauskommen. Mal gucken, wo wir rauskommen. Wir fahren jetzt einfach erstmal los und schlagen uns so durch mit mehr oder weniger Wind wahrscheinlich. Mal schauen, wie es wird. Wenn wir irgendwo nicht weiterkommen und von der Strömung nach hinten, also rückwärts geschoben werden, dann müssen wir halt in irgendeinen Hafen fahren und warten. Müssen wir mal schauen. Oder wir fahren mit unserem Motor und dem Generator Ja, würde ich lieber vermeiden wollen. null Knoten gegen den Strom und warten, bis der Strom wieder einsetzt. Nee, keine Ahnung, wir werden schon irgendwie vorankommen. Es sind immer noch 700 Seemeilen. 700 Seemeilen, ja. Das sind eigentlich 5 Tage bei gutem Wind. Aber Channel und Nordsee ist ja eher ein bisschen unberechenbar. Deswegen wird es eine Weile dauern, wa? Also wir starten gerade bei ungefähr 10 Knoten Wind auf Vorwind und haben jetzt 5 Knoten drauf. Hoffentlich bleibt der Wind eine Weile so. Ja, guter Anfang. 5 Knoten. Ja, was passiert hier? Du überholst uns nicht. So viele Segler hier unterwegs. Merkt man richtig, dass wir in Europa sind. Da ist Segeln auf einmal wieder ein Sport, nicht nur ein Transportmittel. So, all set. Wir segeln. Das bleibt jetzt erstmal für eine Weile so. Hoffentlich. Es wäre schon cool, wenn der Wind einigermaßen so bleibt für die nächsten Tage. Dann dauert es keine 2 Wochen. Und wir sparen uns das Geräusch vom Generator. Das wäre wundervoll. Ja, ja. Schon schön hier. Das sieht aus wie gemalt da hinten. Das ist super geil hier, muss man echt sagen. Ja. Müssen wir auf alle Fälle nochmal machen. Die Küste hier. Bis nach Irland rüber. Es gibt hier in Europa sehr viel zu sehen. Ganz viel muss man wirklich mal sagen. Kann man viel absegeln. Allein die Ostsee, die ist wunderbar, da freuen wir uns schon richtig drauf. Also ich mich zumindest. Wir haben hier schon echt tolle Segelreviere. Wenn da nur nicht diese kurze Saison wäre. Richtig. Wenn ich dann im Winter wieder zu Hause bin und sehnsüchtig auf das Frühjahr warte und du dann mit abgestorbenen Fingern im April auf dem Boot stehst oder das Boot ins Wasser lässt oder sauber machst und alles, da war schon die Karibik sehr angenehm. Ja, definitiv. Aber naja, man kann nicht alles haben. Doch, man kann alles haben. Man Es kann kommt alles noch. haben. Richtig. So, das Leuchtturmhäuschen ist auch schnuckelig, ja. Ja. Another time, another day. Are we still here? Is it your face? Something that was lost, our way. She across, they across. Something that was lost. Was machst du? Wir machen jetzt einen Ölwechsel am Generator.
man alle 50 Stunden machen. Und der lief jetzt schon ein paar Tage länger. Wie macht er sich? Ist okay, dafür, dass es ein China-Teil ist, scheint er ganz gut durchzuhalten. Rostet hier und da ein bisschen. Das ist normal im Salzwasser, Ja. ist aber nicht schlimm. Hier sieht man mal wieder, was UV-Strahlung alles anrichten kann. Ja. Und nur die Gurte geöffnet und schon sind die auf einmal zerrissen. Und na, wie man hier sieht, das zerbröselt alles. Also das ist nicht so lustig. Ja. Die Gurte sollten den Generator festhalten und die gehen einfach kaputt. Und auch hier die Klemmen, die sind alle mistig und salzig und rosten schon. Das ist ganz wichtig, darauf muss man echt achten, dass man das ab und zu mal kontrolliert, wenn man auf Langfahrt ist. Sonst, naja, wenn uns das nicht aufgefallen wäre, in harten Bedingungen wäre das Ding vielleicht einfach mal abgerissen. Deswegen immer schön überprüfen, solche Teile. Durchs Wasser sind wir so schnell aus. Ja, 9 km/h Bootspeed, durchs Wasser 9,5. Und Speed over Ground sind nur 7,5 km/h. So ist das im Channel, wir haben gerade fette Gegenströmung, aber wir werden wieder schneller. Genau, wir werden wieder schneller. Domi zieht nachher seine Flossen an. Ja, genau. Richtig. Und schiebt uns ein bisschen an. Hier drüben haben wir die Isle of Wight. Hoffentlich sieht man das durch die Kamera einigermaßen. Da hinten. Das heißt, wir sind jetzt irgendwo Mitte England. Halber Channel ist geschafft nach 48 Stunden. Wir haben durchgängig leicht Wind quasi. Häufig stirbt es sogar. Also wir haben häufig gar keinen Wind. Da müssen wir dann unseren Freund den Generator nutzen. Aber alles in allem kommen wir ganz gut vorwärts, wa? Eigentlich sind wir ganz gut unterwegs. Vorausgesagt ist jetzt die ganze Woche irgendwie wenig Wind. Ab und zu mal bis 10 Knoten hoch, aber hauptsächlich sehr wenig. Sodass wir den Generator halt öfter laufen lassen müssen. Was dann nicht so dolle ist, aber ist halt so. Wir versuchen uns jetzt bis Cuxhaven quasi durchzuschlagen, durchzusegeln, wenn es geht. Ohne jetzt großartig anzuhalten. Wie der Wind aussieht, könnte das auch funktionieren. Auf alle Fälle sind die Bedingungen im Channel hier jetzt wesentlich besser als vor 2 Jahren auf der Hintour. Wir haben Rückenwind und das Wetter ist warm, wir haben Sonnenschein. Das hatten wir die ganze Zeit im letzten Jahr nicht gehabt, da sind wir die ganze Gegend angesegelt und es war keine besonders schöne Tour. Hier muss ich echt sagen, es ist sehr entspannt, wir haben überhaupt gar keine Welle oder fast keine Welle und das ist sehr relaxed diesmal, also kann ich mich nicht beschweren. Ja, bis auf den ganzen Verkehr. Das Einzige, wo man hier wirklich aufpassen muss, ist der Verkehr. Hier gibt es halt viele Schiffe, die sich in dem schmalen Kanal hier irgendwie lang drängeln. Da muss man immer ein Auge werfen. Wir haben eigentlich immer unser AIS an, den Alarm, den CPA-Alarm. Aber das ist im Channel super schwierig, weil es hier ständig piept. Ja, da kommen immer irgendwelche Schiffe vorbei. Aber so hast du immer Gepiepe und es ist super nervig, deswegen haben wir den ausgestellt, beziehungsweise stellen auf einen ganz kleinen Bereich nur. Und da muss man dann halt schon oft in den Rechner schauen oder aufs Gerät schauen, um zu gucken, ob da sich irgendwas in der Nähe befindet. Ist die Nordsee echt nett. That was lost. Our way to stay across. Something that was lost. Our way to stay across.